Heute wollen wir uns den Tanz Crazy Wanderer Tanken schauen. Ein 32-Kampf-Tubor-Line-Dance mit Riesbots und einer Brücke, die wir mehrfach einsetzen. Zunächst die Schritte mit einer kurzen Pause. 7 und Kick, Bohr, Cross, Untouch, Untouch, Coaster, Step, Step, Turn, Cross. Und behind, Untouch, Swing, Swing, Mango, Back, Back, Back. Borde, Will, Untouch, Schöpfel, Rock, Step, Dreh, Coaster, Step, Step, Turn, Pull, Turn, Rock, Step, Und Step. Heel, Fern. Auf dem Heel, Fern bringe ich das Gewicht zum Schluss auf den Fuß, damit ich dann um die Brücke stoppen kann. Die Rückseite. Kick, Bohr. Sieben, und Kick, Bohr, Cross, Untouch, Untouch, Coaster, Step, Step, Turn, Cross. Und behind, Untouch, Swing, Swing, Mango, Back, Rück, Rück. Rollen, Bild, und Cross, Untouch, Cross, Rock, Step, Coaster, Step, Step, Turn, Pull, Turn, Rock, Step, Pull, Step, Heel, Rauch. Das Ganze, die zwei Wände hintereinander, etwas schnell. Sieben, und Kick, Bohr, Cross, Untouch, Untouch, Rück, Coaster, Step, Step, Turn, Cross. Und behind, Untouch, Swing, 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 Mango, Back, Hook, Weg, Back. Rollen, Bild, und Moss, Shuffle, Rock, Step, Coaster, Step, Step, Turn, Pull, Turn, Rock, Step, Und Step, Heel, Feld. Und Kick, Bohr, Cross, und Vor, und Rück, Coaster, Step, Step, Turn, Cross, und behind, Untouch, Swing, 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 Mango, Back, und Rück, Rück, Board, Bild, und Cross, Schapfe, Rock, Step, Coaster, Step, Step, Turn, Pull, Turn, Rock, Step, und Step, Heel, Feld. Nochmal eine Hand gezählt. Sieben, und. Eins und zwei und drei und vier, fünf und sechs, sieben und acht und eins und zwei, drei und sechs, sieben und acht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Schauen wir uns als nächstes die Brücke. Die Brücke hat 16 Kauen und ich werde immer nur nach 6 Uhr nach hinten getanzt. Ich zeige dir jetzt noch mal von der Spur, damit wir uns das anschauen. Die Brücke. 7 und, 2, Rock und Side, Rock, Oberrock, Poster, Step, Step, 2, Step, 2, Stop, Ablauf, hier, Femme, hier, Femme. 7 und, Side, Rock und Side, Rock, Step, Poster, Step, Step, Turn, Step, Turn, Step, Ablauf, hier, Femme, hier, Femme. Diese Brücke also immer nur nach 6 Uhr. An einer Stelle wird diese Brücke doppelt getanzt und wird am Schluss durch 4 Takte ergänzt. Ich tanze das wieder mal 12 und Duscha. Diese 4 Takte sind Deal und To, Deal und To. Die Brücke doppelt mit dieser Ergänzung. 19, 7 und, Side, Rock und Side, Rock, Rock, Step, Poster, Step, Step, Turn, Step, Turn, Don,ón cabeça, Ablauf, hier, Femme, hier, Femme. Und wir schaffen Tick, Brot, Aus, Un, Brot, Rück. Dieser Tanz hat also eine ganz bestimmte Struktur. Immer wenn wir einen ungeraden Durchgang starten, also wir gehen vor, kommt am Ende die Brücke. entweder einfach oder mit einem Riesdopf vorher oder doppelt mit dieser Ergänzung. Also immer wenn wir nach vorn mit dem Ungragendurchgang starten, passiert am Ende irgendwas. Riesdopf mit Brücke, nur die Brücke, die Brücke doppelt. Und bei allen Gradendurchgängen, die also nach 6 Uhr beginnen, passiert nichts, sondern wir starten immer wieder den Durchgang neu. Probieren wir das einmal. Ich panze diesen Durchgang bis zum Ende. Erster Durchgang, es kommt zurück vor die Brücke und wir panzen den Durchgang bis ab. 7 und kick vor, cross und hoch und rück. Coaster, step, step, turn, cross und behind und cross. Swade, swade, mango, back und rück, rück. Worte, wild und cross, schaffe, rock, step, coaster, step, step, turn, pull, turn, rock, step und step die Brücke. Rück, side, rock und side, rock, rock, step, coaster, step, step, turn, step, turn, scuff, out, out, he, fenn und kick vor, cross und vor und rück. Jetzt die Worte, wieder durchgang rein. Also immer wenn wir vorne stoppen passiert am Ende was. Passiert am Ende was. Immer wenn wir hinten starten, wird man nach 12 Uhr weitergeheizt. Nun haben wir noch Riespers. Wir haben also im ersten Durchgang tanzen wir durch mit den Brücken und im fünften Durchgang ist das Ganze mit Riespers. Es fallen die letzten vier Pakte weg. Wir werden gerne alles zusammen. 7 und Kick vor Cross. Vor, Rück, Rück. Coaster, Step. Step, Tür, Cross. Und die Hand von Cross. Swing, Swing. Mando, Back. Rück, Rück. Worte, Wilken. Cross, Schachtel. Rock, Step. Coaster, Step. Achtung, Step, Tür, Full. Turn, Re-Start mit Brücken. Side, Rock und Side, Rock. Rock, Step. Coaster, Step. Turn, Step, Turn. Scuffed out. Rock, Heel, Fan. Mit Hand. Kick vor. Cross und Rock. Der Tanz folgt einer Struktur. Erster Durchgang durchtanzen mit Brücken. Dritter Durchgang Riespers mit Brücken. Fünfter Durchgang durchtanzen. Zweimal die Brücke mit dieser Erweiterung. Siebter Durchgang wieder Riespers mit Brücken. Und ganz am Schluss. Das Ende sieht so aus. Der Tanz, Step, Turn. Full, Turn. Und drehen uns auf die ausklingende Musik. Flick, Stomp, wieder nach vorne. Probieren wir das Ganze mit Musik. Ich mach's. Ein klein wenig langsamer zu üben, hat sich das bewährt, damit man sich auf die sauberen Schritte konzentrieren kann. Da geht's nach vorne an. So kurz, auf. So, auf. efest du zwei. Auf. Zech. Und drehen uns auf. Auf. Zech. Alle. Auf. Auf. Kolom. Der. Untertitelung. BR 2018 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 So, ich hoffe, der Tanz gefällt euch. Wie gesagt, zum Üben hatte ich die Musik etwas langsamer gemacht. Und ich hoffe, wir tanzen den gemeinsam häufig auf der Tanzbrüche. Tschüss.